Sali zäme! Hüt gibt's ausnahmsweise kein Wissinfo, sondern öppis viel, viel Besseres. Aber bevor wir mit dem eigentlichen Video anfangen, muss ich euch zuerst schnell etwas gestehen. Ich habe an diesem Wochenende tatsächlich das erste Mal in meinem Leben die Venus von Bümpliz gehört. Ich habe einfach nicht gewusst, dass es das Lied gibt. Ich habe es effektiv nicht kennt. Ich bin dann an so einem Fest gewesen, es ist schon recht spät gewesen, es hat so einen Karaoke-Saal gehabt. Und dann irgendwann so praktisch als letztes Lied hat da jemand Venus von Bümpliz gewählt. Die ist gesungen worden und einfach mittendrin, wo der Refrain gekommen ist, singt der ganze Saal, weit über 100 Leute, einfach mit. Und ich stand da und denk mir so, was zur Hölle passiert jetzt gerade? Oder beziehungsweise, warum kenne ich als Einziger in dem Saal das Lied nicht? Das ist ein ziemliches Aha-Erlebnis gewesen und ich schäme mich wirklich, dass ich das Lied nicht früher kennt habe. Und jetzt kommen wir zum eigentlichen wichtigen Teil von dem Video. Ein paar von euch haben mir geschrieben, dass ich auf Blick am Abend gekommen bin, also diesmal in der Zeitung. Ich habe etwa 20 Nachrichten bekommen, was mega für meine Community spricht. Ich habe mich richtig gefreut, dass so viele Leute denken, ey, das ist der Lionel, ich erkenne ihn, und dann sogar mir noch schreiben. Also wirklich mega toll gewesen. Und jetzt kläre ich euch auch darüber auf, warum ich denn dort drin bin. Am 10. Dezember findet in der Schweiz der Schweizer Webvideopreis statt. Das ist eigentlich genau das Gleiche wie der deutsche Webvideopreis, einfach, dass es diesmal um Schweizer Webvideoproduzenten und Produzentinnen geht. Die Videos, seien sie jetzt auf YouTube, auf Facebook oder sonst irgendwo, können bis am 30. September 2016 eingereicht werden. Dafür habe ich euch in die Videobeschreibung einen Link gepackt. Dort könnt ihr drauf drücken und das leitet euch dann an die Homepage vom Webvideopreis Schweiz weiter, wo ihr dann eben den Link von dem Video, wo ihr einsenden wollt, angeben müsst. Dabei ist es ganz egal, ob es in der deutschsprachigen, in der französischen, in der italienischen oder in sonstigen sprachlichen Teil von der Schweiz produziert worden ist. Hauptsache ist, es ist zwischen dem 1. Januar und dem 30. September 2016 veröffentlicht worden. Es muss in der Schweiz produziert worden sein, das heißt, es darf nicht irgendwie als Schweizer im Ausland gefilmt worden sein und es darf nicht irgendwie eine James Bond Titelmelodie drin haben, weil das natürlich sofort eine Urheberrechtsverletzung gibt. Es ist übrigens egal, ob ihr das Video selber produziert habt oder ob ihr einfach findet, das Video finde ich richtig gut und das sollte prämiert werden. Also ihr könnt das auch als Zuschauer einreichen. Und ich weiß, dass sich jetzt vermutlich der ein oder andere überlegt, dann reiche ich doch der Lionel ein. Kannst du leider nicht, auch wenn es mich sehr, sehr freut, dass du daran gedacht hast. Also es freut mich natürlich auch, wenn du nicht daran gedacht hast, aber du weißt, was ich meine. Weil ich bin Präsident von der Webvideopreis Academy. Das ist das Team, das entscheidet, welche drei Videos pro Kategorie nominiert werden. Ich als Präsident bin der Einzige, der nicht nominiert werden kann. Die anderen Mitglieder von der Akademie können das. Die können dir auch einreichen, wenn ihr Lust habt. Und wenn ihr sonstige Fragen habt, dann könnt ihr das natürlich auch unten in die Kommentare schreiben. Ansonsten hoffe ich einfach, dass richtig viel von euch mitmachen und dass wir richtig viele Einsendungen bekommen. Und freue mich einfach jetzt schon auf den 10. Dezember. Das ist es für heute und jetzt noch der Witz zum Schluss, den ich das letzte Mal aus Versehen vergessen habe. Sorry. Hey Franz, der Willi ist gestorben. Gehst du auch an sein Begräbnis? Ja, nein. Er kommt ja auch nicht an meins.